Hi, wir kommen gerade von einer Feldbegehung. Und wir haben was echt Cooles entdeckt. Es ist Anfang April und wir befinden uns auf einer Fläche, die über den Winter mit einer dünnen Mulchschicht der Vorkultur bedeckt war. Wow. Hier ist Leben drin. Hier sind Regenwürmer und zwar nicht zu wenige. Auf Anhieb sehen wir hier 1, 2, 3, 4, 5 Regenwürmer, die sich hier über Winter von dem Mulch ernährt haben. Was wir hier sehen, ist sogar ein Regenwurmei. Hier sind gewiss 400 bis 500 Regenwürmer pro Quadratmeter. Aber die Struktur, die gefällt mir noch nicht hundertprozentig. Sie ist nicht schlecht, aber noch zu kompakt. Hier fehlt was. Auf dieser Fläche lag über Winter kein Mulch, sondern hier wächst eine Zwischenfrucht. Und zwar eine Mischung aus Winterrogge, Wintertritikale, Winterwicke und Winterrübsen. Diese Zwischenfrucht hat die Aufgabe, den Boden zu durchwurzeln. Das schauen wir uns jetzt an. Dieser Boden, der war jetzt den ganzen Winter durchwurzelt. Im Herbst wurde bearbeitet und die Wurzeln der Zwischenfrucht haben diese mechanische Gare stabilisiert und haben die Krümel lebend verbaut. Und das ist echte Gare. Was man hier jetzt nicht sieht, sind viele Regenwürmer, weil hier die Bodenbedeckung gefehlt hat. Deshalb brauchen wir über Winter beides. Die Bodenbedeckung und die Durchwurzelung. Dann schaffen wir diese Gare und dann haben wir auch die Regenwürmer im Boden. Und diese Kombination, die macht's aus. Wir lassen diese Zwischenfrucht jetzt noch bis Mitte Mai stehen. Die wächst dann auf und erlangt eine Höhe von etwa 2 Meter. Dann wird sie geerntet und als Transfermulch abgefahren. Und dann wird die Stoppel flach unterschnitten auf etwa 3 cm. Und nach einem falschen Saatbett werden wir hier Möhren säen. Und bei dieser Bodenstruktur, auf dieser Tiefe von etwa 30 cm, habe ich keine Sorge, dass die Möhren hier nicht gerade werden. Deshalb muss der Boden immer durchwurzelt Und immer bedeckt sein. Das war's für heute. Ich wünsche euch allen einen guten Saisonstart und bis zum nächsten Mal.